the idea of this project is that I think that nowadays a lot of people is not enough connected to nature and to earth, and it's because of that we have a lot of damage on the world. Unsere Erde ist angeblich eine Kugel. Miriam macht Erdkugeln mit eingebauten Pflanzen, die genau in dieser Erde gewachsen sind. Das Material hat sie bei 7 Bauern und Gemüsezüchtern der näheren Umgebung eingesammelt und verbindet es jetzt mit Zement zu ihren Imprints genannten Skulpturen. Von den liefernden Landwirten hat sie auch gleich noch deren Fußabdrücke genommen, um sie dann gemeinsam mit den Erdkugeln am Waldkunstpfad zu präsentieren. I made balls with the earth, and around the balls I put the plants. So each earth, each plant, and I will put the footprints of the farmers. Mit ihrer Installation verbindet sie die Bauern mit deren Erde und Pflanzen. Die Kugeln sind Symbole für den Zusammenhang zwischen der Vegetation und denjenigen, die das Land bearbeiten. Es will uns daran erinnern, dass die Erde uns ernährt und wir unsere Verbindung zu ihr bewahren.